Ja, servus. Was hab ich euch heut mitgebracht? Ein Buch. Und zwar dieses Buch. Das ist das Cover auf meinem Kindle und das Buch schaut als Taschenbuch vom Cover her ganz genauso aus. Das Buch ist von der Delia Owens und heißt Der Gesang der Flusskrebse. Ich will euch net spoilern, will euch da net schon die halbe Geschicht vorher verzählen, aber ich möcht euch doch sagen, ob ihr das Buch lesen sollt und warum. Das Buch ist vor allem sehr vielseitig. Das Buch behandelt verschiedene Themen. Es ist eigentlich ein Krimi, so richtig mit Mord, Strafprozess, allem, was dazugehört. Aber gleichzeitig spielt halt das Buch auch in der wilden Natur, weil die Hauptperson lebt mitten in der Natur. Dahinter steckt auch ein Familiendrama und natürlich ist die Hauptperson, die da so allein in der Natur wohnt, in der Gesellschaft ein Außenseiter und auch das wird sehr viel behandelt. Hinter dem Ganzen steckt aber eigentlich eine sehr interessante Sichtweise auf Recht und Gerechtigkeit und das macht einen wirklich nachdenklich und ich muss sagen, ich hab sogar meine eigene Meinung über diese Themen schon ein bissel verändert, weil das Buch, das geht einem wirklich nahe. Also aus meiner Sicht eine ganz klare Kaufempfehlung. Ich kann euch wirklich nur sagen, lest das Buch, weil es ist super, und wünsche euch viel Spaß dabei.